eine Geschichte der alten Glasschleife oder Neues vom Ockelschlee. Die Grenzen unserer Sprache sind die Grenzen unserer Welt, Ludwig Wittgenstein. Wir sehen es nicht, wir hören es nicht, wir wissen um es. Das, was uns die oberflächlichen Sinne vernebeln, versucht sich auch unsere Sprache, unserer Bewortung zu entziehen. Und trotzdem, die Wortwelt versucht das, was auch immer, zu vereinnahmen. Gott, Seele, Liebe, Orkelschlee. Der Gott, den du benennen kannst, verstellt den Gott, der dahinter ist, Meister Eckhart. Alte Glasschleife. Adam, Apfel, Auto. Adam war der Erste hier im Hesperidengarten. Das Komplementaritätsprinzip von Niels Bohr hebt diese Geschichte dahin, wohin sie gehört. Der Apfel gehört zur Geschichte. Ist Symbol für Schönheit, Glück, Macht und Herrschaft und im Garten der alten Glasschleife beheimatet. Und gehört wie das Auto zu unserem Leben. Lust, Luft, Liebe. Die alte Glasschleife hat auch eine Geschichte von Arbeit, Leid und Not. Gehe durch und spüre die Leichtigkeit, die Lust, die Luft, die Liebe. Ein lustiges Liebesgedicht im schwülen Sonnenstau. Trieben die Triebe zur Liebe, dann lebten die Liebenden die Liebe zur Liebe. Machten die Mächtigen die Macht zur Acht, welche brachte der Sacht eine Wacht in der Nacht. Fischten die Jäger die Fische im Schlund, Wund läge der Hirsch dort unten im Grund. Reite das Leben, dann dürfte es geben, im Leben das Streben, im Garten des Eden. Liebe ist Lust und Lust ist Gewinn, was anderes kommt heute mir nicht in den Sinn. Tor, Tod, Trost. Das Orkelschlee kennt das Tor, Gevatter Tod bringt dich zur Überfahrt. Wer spendet ihnen diesseits vom Tor Trost? Esel England Entrisch. Ein Esel durchwandert die alte Glasschleife. Er ist empathisch, sanftmütig und friedliebend. Sein Blick schweift über den Garten. Er fühlt sich hier wie in England. Das Orkelschlee tritt zu ihm hinzu und erzählt ihm von entrischen Zeiten. Gott gut grün. Gott als Symbol für Unaussprechbares, Unbegreifbares. Schließe die Augen, die Ohren, werde sinnlos und erfahre. Alles ist gut. Öffne deine dieser Welt zugewandten Sinne wieder und atme das Grün rings um dich. Leben, Lachen, Lieben. Tue es immer wieder andauernd. Anderswelt, Angst, Ausdauer. In und um die alte Glasschleife ist es, als ob du der Anderswelt näher bist. Mach dir das Angst. Falle aus der Dauer. Schlange, Spiegel, Sonne. Du denkst bei Schlange an Adam. Schau in die Schwarzach und sieh sie sich winden. Geh in die Polier. Dort wurden Spiegel gemacht. Kyle Gibran. Schönheit ist Ewigkeit, die sich im Spiegel betrachtet. Aber die Ewigkeit seid ihr, und ihr seid der Spiegel. Geh in den Hof der alten Glasschleife. Dort ist mehr Sonne, als man im Mund allgemeinhin vermutet. Sonne spiegelt sich im Wasser. Saufen, surfen, singen.
Die Glasschleifer waren wilde Gesellen, sagt man. Sie arbeiteten viel, waren in den Wirtshäusern der nahen Stadt für Saufen bekannt, surften hart am Wind ihr Leben und werden noch jetzt im Glasschleiferlied besungen. China, Chamäleon, Chaos. China ist ein Symbol für das Fremde. Damals waren es die Glasschleifer und die Stadtbewohner. Jetzt die Flüchtlinge und die Einheimischen. Die Fremden jetzt in der alten Glasschleife sind keine Fremden. Sie kommen als Gäste und gehen als Freunde. Wie ein Chamäleon hat sich die alte Glasschleife immer wieder verwandelt. Glasschleife, Stromerzeuger, Anglerparadies, Seminarhaus. Wechsel erscheint oft als Chaos. Was, wenn Chaos die eigentliche Ordnung ist? Heimat, Höhle, Horst. Was ist Heimat? Du weißt es, wenn du sie spürst. Für den Bären kann es eine Höhle sein, für den Adler ein Horst. List, Licht, Laster. Braucht es eine List, um das Licht aus den Fängen der Dunkelheit zu entreißen? Oder Geld? Wenn Licht, dann keine Dunkelheit mehr. Nimm ein verschlossenes Gefäß, öffne es. Lasse die Dunkelheit raus. Wo ist sie? Wir brauchen keinen Laster mit Licht. Erster, elf, eng. Ohne dem hinter ihm, kein Erster. Elfenrauschen im August. Wo ist es hin, das leichte Wehen? Worte sind noch im Ohr von Sehnsucht und Berührungen. Mit Worten, Gedanken und Körpern. Traumhaft schön ist die Berührung. Geist und Körper im Einklang. Das Einhorn leuchtet in stiller Nacht. Lächle ihm zu und alle vermeintliche Enge verschwindet. Indien, Insel, Irland. Sie war in Indien, Paula Kellermann, die zur Gegend gehört wie die alte Glasschleife und das Orkelschlee. Diese kosmopolitische Oberpfälzerin ließ die Menschen in ihren Begegnungen spüren, dass niemand eine Insel ist. In ihren Geschichten von den entrischen Zeiten, von den Kupfermannern und anderen Wesenszeiten kann man die Verwandtschaft mit der irischen Anderswelt spüren. Friede, Freunde, feiern. Bei den Seminaren in der alten Glasschleife begegnen sich Menschen im Frieden, werden Freunde und feiern freudig. And in the end, the love you take is equal to the love you make. John Lennon. Das Orkelschlee ist überall spürbar. In den Erlen, den Hütern von Geheimnissen, dem Schwellenbaum zur Anderswelt, der für Selbstvertrauen, Lebenskraft, Klarheit und Ausdauer steht. In den Eschen, dem allumfassenden Weltenbaum Yggdrasil, im gesamten Murntal und überall. Entdecke es. Jenseits von richtig und falsch, da gibt es ein freies Feld, wo wir uns begegnen. Rumi. Zuerst war die Idee von Jochen Marz, eine Kalligraphieserie mit freien Formen zu fertigen. Dann meine Idee, die freien Formen gerade im Kreis so zu platzieren, dass Buchstaben erkennbar seien. Jedes Blatt ein Buchstabe, alte Glasschleife. Jochen vermisste zusätzliche Elemente. Die wurden am 5. Juni 2023 in Form von jeweils drei Wörtern, die mit dem jeweiligen Anfangsbuchstaben begannen, hineingewebt. Assoziativ. Während des Schaffens kam die Idee,
diese Wörter textlich zu verbinden, ergänzen, sie über die alte Glasschleife und das Mundtal und das Leben überhaupt sprechen zu lassen. Gedanken bei den assoziativen Eingebungen wie »Damit kann ich nichts anfangen« wurden beiseite gelegt und das jeweils gekommene Wort trotzdem gewählt. Kommt Zeit, kommt Text. Gleich im Anschluss an das Kalligrafieren wurde der Air Mac mit auf den Gartensessel genommen und vorstehender Text gefertigt.